Ich feiere gerade nur, ich habe jetzt drei Nächte nicht geschlafen. Jede Nacht nehme ich mir vor, ich werde schlafen. Ich schlafe wieder nicht, aber... Und alle meine Freunde sagen, Till, pass auf dich auf, du bist auch nicht unsterblich. Und so, weißt du was, ey, ich liebe mein Leben. Die sollen sich alle mhm geben. Ich liebe mein Leben, man, ich bin so stolz und ich bin so dankbar. Und ich freue mich so, dass das deutsche Publikum den Film genauso liebt wie du und ich. Und ich bin so dankbar. Danke, Deutschland, danke, dass ihr diesen Film so annehmt. Und ich liebe euch dafür.